noch, das Freundschaftsspiel Deutschland gegen Niederlande soll heute Abend stattfinden. Für das Spiel haben sich Kanzlerin Merkel und einige Spieler angekündigt. Damit soll ein klares Zeichen gegen den islamistischen Terror gesetzt werden. Und auch beim Deutschen Fußballbund wird das Spiel vor allem als Gelegenheit gesehen, Flagge zu zeigen. Selbst wenn die Mannschaft unter dem ersten Eindruck der Anschläge zunächst nicht antreten wollte, jetzt wollen alle spielen, um Solidarität mit Frankreich und den Opfern zu demonstrieren. Die Nationalmannschaft ist zusammengerückt. Eine schwierige Situation für Spieler und die sportliche Leitung, die gestern in Weißenhausen vor die Presse trat.